Die helle, sengende Sonne schien auf den Rand des Tsavo East Naturschutzgebiets herab. Kapitän Elias Mwangi erhielt vertrauliche Informationen über eine illegale Tierfarm. Er machte sich sofort mit 3 Parkwächtern und der Tierärztin Asha Nyoroge auf den Weg. Ein kurzer, rissiger Feldweg, durchsetzt mit grünem Gras, verläuft zwischen üppig grünen Bäumen. Sie hielten den Wagen vor dem baufälligen Holzzaun und dem notdürftig geflickten Wellblechdach des Bauernhofs an. Der feuchte, muffige Geruch und das Klirren der Eisenketten an den Holzpfosten ließen alle ersticken. Im trockenen, schlammigen Hof stand eine trächtige Elefantenkuh still, ihr Rücken mit Staub bedeckt. Sein Bauch war schwer, seine Augen eingefallen und seine Ohren hingen schlaff herunter, als wäre es völlig erschöpft. Asha bemerkte es und flüsterte, dass die Geburt kurz bevorstehe, aber ihr Körper versage. Elias bedeutete ihnen mit Gesten, Abstand zu halten, um das Tier nicht zu erschrecken und einen Zusammenbruch zu verursachen. Sie koordinierten sich mit den Behörden, um den Bauernhof zu schließen und vor Ort einen Bericht zu erstellen. Um den sicheren Transport des Elefanten zu gewährleisten, wurde ihm ein leichtes Beruhigungsmittel verabreicht. Wenn das Medikament wirkt, atmet die Elefantenmutter schwer und steht still, ihr Rüssel hängt vor Erschöpfung schlaff herunter. Elias gab ihr den Namen Malaika, als Versprechen, sie an einen anständigen Ort zu bringen. Sie führten Malaika mit einem weichen Seil und beruhigenden Stimmen aus dem schmutzigen Käfig. Das grelle Sonnenlicht fiel auf ihre faltige Haut und ließ jede Falte wie eine Landkarte ihres Lebens hervortreten. Der Abschleppwagen wurde die Rampe hinaufgezogen, deren Holzdeck mit Sand bedeckt war, um ein Ausrutschen zu verhindern. 2 Ranger hielten das Führungsseil, und Asha stand neben ihnen und überwachte ihre Atmung. Malaika ging langsam den Hang hinauf, jeder Schritt schwer, als schleppe sie die letzten Spuren ihrer Schwangerschaft mit sich. Als die Autotür zufiel, atmete das gesamte Team erleichtert auf, wagte es aber dennoch nicht, die Wachsamkeit zu vernachlässigen. Der Konvoi rollte im grellen weißen Licht über kurze Abschnitte grünen Grases, die sich mit trockenem Land abwechselten. Feiner Staub wirbelte hinter den Rädern auf, und die Bäume in der Ferne rauschten leise im Wind. Asha überwachte Malaika ununterbrochen und verabreichte ihr Flüssigkeit, um einen Schock zu verhindern. Elias saß an der Tür, den Blick auf die riesige Gestalt gerichtet, die leicht zitterte. Nach ihrer Ankunft am Bahnhof brachten sie Malaika in ein halbwildes Gehege mit hohem Dach. Der Boden des Schuppens war mit einer dicken Schicht duftenden, sauberen und weichen gelben Strohs bedeckt, das im Sonnenlicht schimmerte. Neben dem Bündel junger Gräser wird ein Wasserbecken aufgestellt, damit das Tier fressen kann, ohne sich anstrengen zu müssen. Malaika legte sich seufzend hin, als ob sie endlich eine angstfreie Pause einlegen könnte. Elias erstellte einen Schichtplan, um sicherzustellen, dass jede Nacht jemand am Hühnerstall Wache hielt. In den folgenden Tagen legte sich Malaika meist zum Fressen hin und kaute jeden Bissen langsam. Asha dokumentierte akribisch jede noch so kleine Veränderung, von der Ohrtemperatur bis zum Reflex der eustachischen Röhre. Draußen vor dem Schuppen glänzte das kurze grüne Gras hell im starken Sonnenlicht, während es im Schuppen sehr ruhig war. Jedes Mal, wenn Elias hereinkam, berührte Malaika als Zeichen des Dankes sanft seine Hand mit dem Gartenschlauch. Der gesamte Sender nannte sie fortan die unerschrockene Mutter, weil sie versuchte, für ihr Kind zu lieben. Eines Morgens rührte sich Malaika unruhig und stieß ein schwaches Knurren aus. Asha erkannte die Anzeichen der Wehen und rief sofort 2 weitere Ärzte zur Hilfe. Die Ranger stellten Schutzwände auf und legten saubere Handtücher, Seile und Inspektionslampen bereit. Das grelle, weiße Sonnenlicht schien auf das Stroh und warf scharfe Schatten um die eiligen Schritte. Elias stand am Rand des Geheges und gestikulierte wiederholt, um alle zur Ruhe zu mahnen. Malaika wand sich bei jedem langen Schmerzanfall, ihr Atem ging stoßweise, aber sie blieb stark. Asha führte das Baby behutsam, überprüfte die Lage des Babys und leistete bei Bedarf Unterstützung. Der entscheidende Moment war gekommen, ein kleines Röhrchen kam aus dem nassen Stroh zum Vorschein. Das Elefantenbaby glitt aus dem Wasser und stieß einen winzigen, herzzerreißenden Atemzug aus, der allen Tränen in die Augen trieb. Elias lachte durch seine Tränen hindurch, denn endlich war das Wunder geschehen. Nia wurde genau an diesem Ort benannt, was in den Herzen des gesamten Teams Sinn bedeutet.
Nia mühte sich, aufzustehen, ihre kleinen Ohren zuckten im hellen Sonnenlicht. Es suchte mit seinem winzigen Rüssel und drückte sich eng an Malaika, als ob es den Herzschlag seiner Mutter hören wollte. Doch Malaika war schon zu lange schwach, ihr Sehvermögen ließ nach und ihr Körper wurde taub. Ascha erhielt Infusionen und Herzmedikamente, aber sie konnten sie nicht wiederbeleben. Elias kniete sich neben die Elefantenmutter und legte ihr lange die Hand auf die Stirn. Das gesamte Gehege war gespenstisch still, nur unterbrochen vom Rauschen des Windes im Dach und dem Geräusch von Schluchzern. Sie streuten sauberes Stroh um Malaika herum, als stillen Abschied. Unmittelbar danach erinnerte Ascha alle daran, dass Nia sofort warm gehalten werden müsse. Elias bereitete die Säuglingsnahrung zu, überprüfte sorgfältig die Temperatur und gab dann Nia die Flasche. Nia hob den Kopf, saugte unbeholfen, Milch lief ihr aus den Mundwinkeln, aber sie war immer noch begierig. Die 3 Ranger, die hinter ihm standen, lächelten, ihre Blicke wurden nach einer angespannten Nacht weicher. Von diesem Tag an wuchs Nia umgeben von Stroh, grünem Gras und vertrauten Schritten auf. Jeden Morgen lässt Elias Nia auf dem Fleckchen kurzem, grünem Gras, das mit trockenem Boden durchsetzt ist, ein Sonnenbad nehmen. Es watschelte dahin, sein Rüssel wippte, dann drehte es sich um, als wolle es alle zum gemeinsamen Spielen aufrufen. Die Ranger gaben Nia einen Softball zum Skieben, und die ganze Station brach in Gelächter aus. Gelegentlich wurde Nia in den Arbeitsbereich mitgenommen, wo sich Patrouillenkarten und Computer befanden. Neugierig berührte es mit seinem Rüssel die Tischkante, beschnupperte den grünen Hut und rieb seinen Kopf an Elias. Ascha kontrolliert regelmäßig Nias Maße und freut sich, dass ihre Haut von Woche zu Woche straffer und ihre Augen strahlender werden. Dennoch wimmerte Nia nachts oft leise, als ob ihr ein nie zuvor erlebter Wasserstrahl fehlte. Elias bat eine Schneiderin, aus weichem, altem Stoff ein Stofftier in Form einer Elefantenmutter anzufertigen. Das hellsilberne Stofftier wurde in einer Ecke des Hühnerstalls auf eine Schicht sauberes Stroh gestellt. Als sie es zum ersten Mal sah, verlangsamte Nia ihre Schritte und schnupperte lange, als suche sie nach dem Duft einer Erinnerung. Es lehnte seine Stirn an das Stofftier und verharrte regungslos, was bei jedem, der es sah, einen Stich im Herzen auslöste. Von da an zog Nia das Stofftier immer eng an sich, wenn sie schlief, und drückte es an ihre Seite, als würde sie ihre Mutter umarmen. Elias hängte ein weiches Seil auf, damit Nia ihren Rüssel reiben und ihre Energie freisetzen konnte. Die Nachricht von Nia verbreitete sich, und der Bahnhof zog an den Wochenenden immer mehr Besucher an. Sie standen hinter der Absperrung, die Kameras in der Hand, und warteten darauf, dass Nia herbeigelaufen kam, um sie zu begrüßen. Nia hob ihren Rüssel hoch, zwitscherte vergnügt und stampfte wie ein kleiner Stern auf das Stroh. Elias erzählte die Geschichte der Rettung und betonte, dass die illegale Farm geschlossen worden war. Ascha ermahnte alle, leise zu sein und Nia nicht wahllos zu füttern, damit sie nicht abhängig werde. An sonnigen Tagen wälzt sich Nia gerne im Stroh und rennt dann hinaus auf die grüne Wiese. Die 3 Ranger saßen oft da und sahen Nia beim Spielen zu, als ob sie sehen, wie die Hoffnung wieder auflebte. Elias berührt immer noch gelegentlich die Stirn des Stofftiers und erinnert sich dabei still an Malaika. Er versprach, dass Nia, sobald sie alt genug sei, in ein größeres, halbwildes Gebiet umgesiedelt würde. Und unter dem strahlenden Sonnenschein von Tsavo ist entfachte Nias Geschichte bei vielen Menschen den Glauben.